Guten Morgen, ihr Lieben. Good morning. Heute möchte ich einen alten Keilrahmen benutzen. I want to use an old canvas. I don't like it anymore. I want to give structure with Sisal. Ich arbeite Sisal ein. Und diese Holzzahnstocher, these stickers in wood. And I want to have this part in white and maybe some orange and this part in red. Hier unten möchte ich weiß haben und hier rot, ein bisschen schwarz einarbeiten. Hier möchte ich auch einen schwarzen Streifen haben. I want to have a dark stripe here in this region. Rottöne benutze ich Karminrot, Rouge de Carmin, Carmin Red oder Carmine Red. Dann habe ich hier ein echt Orange, Orange. Gerstecker auch. Dann habe ich von Gerstecker nochmal ein indisch Gelb, Jaune Indien, Indian Yellow, Cadmiumrot von Schminke, Tinte Rouge de Cadmium Foncé, Cadmium Red Tone Dark. Und von Reeves habe ich hier noch ein Gold. Golden color. I will use it here in this region too. And black and white. And I have Liant Acrylic, Acrylbinder, Acrylic Binder. Um das hier festzukleben, to glue the Sisal onto the canvas. Und um noch etwas Struktur zu bekommen, benutze ich noch ein Thickening Medium von Amsterdam. Da habe ich noch einen Rest. Das ist ein Verdicker. Damit werde ich meine Holzstäbchen aufkleben und vielleicht noch ein paar Strukturen hier. So, dann starte ich mal mit dem Ankleben des Sisals. I want to start gluing the Sisal. Das ist noch ein Rest. Got a little rest of binder hier. Weiß nicht, ob das reicht. I don't know whether it will be enough or not. I don't think so. Mal schauen. Das trage ich nun mit dem Pinsel auf. Wer eine gerade Linie haben möchte, kann das mit Tapetenband eingrenzen. Ich möchte das nicht so gerade haben. Das quetsche ich mir gleich noch mal richtig fest. Diese Seite kommt es dann auch. Es ist nicht genug Binder. Ich hole mir gleich noch welchen. It's not enough Binder. I will take a new bottle of Binder later. Hier noch mal aus. Was mir nachher zu sehr übersteht, kann ich auch abschneiden oder einfach so lassen, wie ihr wollt. Wie ihr es ganz korrekt haben wollt oder ein bisschen ausladend hier diesen Bereich. Das kann ich doch hier. Nehme ich mein Thickening Medium
und werde das mal hier auftragen. Auch ein Rest Chips. Wichtig ist, dass ihr die Arbeitswerkzeuge von diesem Medium gleich sauber macht, sonst habt ihr Probleme, das nachher zu entfernen. It's important to clean the brush after using the thickening medium. Und jetzt nehme ich diese Zahnstocher und klebe mir die hier in diesem Bereich ein. So, weiter geht's. Der Streifen ist noch nicht ganz getrocknet, aber ich denke, ich kann schon mit Schwarz drüber gehen. Ich habe hier von Bösner das Schwarz. I want to paint the stripe in black. Darf ruhig ein bisschen mehr sein. Ich benutze auch etwas Wasser. I need some water. Und auf diese Weise male ich mir den ganzen Streifen in Schwarz. I want to paint the whole stripe in black. So, ich habe den Streifen jetzt gemalt. I've painted the stripe. Macht nichts. Und jetzt nehme ich einen Borstenpinsel. I need a dry brush, der muss trocken sein. Und dann fange ich an, mir hier an den Rändern das Schwarz ein bisschen in den unteren Bereich zu schubbern. Zwischendurch trockne ich den Pinsel ab. Gehe auch mal ein bisschen unten weiter rein. Und das mache ich hier oben auch. I'm doing the same here in this region. Und das verteile ich mir jetzt hier auf der Leinwand. Ich nehme auch gleich die Ränder mit an.
Und jetzt benutze ich noch mal meinen Verdicker. I want to use the thickening medium. Das mache ich in diesem Bereich, wo ich auch das Orange nutze. I'm using it in this region where I used the orange. Und durch diesen Verdicker bekomme ich hier noch schöne Strukturen. I'm getting structures with the thickener. So, jetzt gucke ich mir den Übergang an und überlege, ob ich noch ein bisschen an dem Übergang arbeite. It's a dry brush. I'm starting with cadmium red. Es wird etwas schwierig sein, weil dieser Bereich noch nicht trocken ist, because this region is still wet. And therefore I have to be careful. Da werde ich vorsichtig sein. Ich benutze ganz gerne die Leinwand als Mischpalette. I like to use the canvas as a palette. So. Ihr könnt euch natürlich die Farben auf die Palette machen. You can mix the colors on your palette if you want. So, dann geht's mal los hier. Geh dann schon mal ins Orange oder ins Karminrot. Zeigt, siehst du, der erste ist schon ab. You should let the sticks dry. So, und hier kommt Schwarz an den Rand. I want to use black here in this region. Black mixed with red. Hier vielleicht auch noch, hier,
Hier möchte ich mit ein bisschen Verdicker arbeiten. I want to work with this medium and this region too. Maybe here and here. It's nearly empty. It's fast alle. Gib mir alle Mühe. Ja. Zum Schluss schneide ich mir dann die Tube auf und dann kann ich den Rest rausdrücken beim nächsten Mal. Diesen Part lasse ich aus, weil mir das noch zu nass ist. Das klebt noch nicht. It's too wet here in this region and therefore I have to wait. Das Schöne ist, wenn man die Farben satt aufträgt, dick aufträgt, könnt ihr länger an dem Bild arbeiten und könnt länger auch noch einiges dran verändern. If you're painting with thick colors, you have a lot of time to work in your painting. Farbe aus der Leinwand hier. Und jetzt gehe ich hier noch mal drüber. So, und jetzt muss das Ganze trocknen. It has to dry now. Ich habe mich jetzt entschieden, diesen Part doch weiß zu lassen. I want to have this part white or maybe a little bit of gray. Und ich möchte gerne eine Verbindung zwischen diesem Weiß und diesem Weiß haben. And I want to have a connection between this white and this white. Und da das immer noch nicht ganz trocken ist, gehe ich da erstmal vorsichtig mit einem Synthetikpinsel drüber. Hier werde ich nachher noch mit Binder drüber gehen, wahrscheinlich über das ganze Bild, weil ein bisschen Glanz auf dem Rot macht sich immer toll. Kommen die Farben richtig schön raus, auch das Schwarz.
I want to finish the painting with lion, because I will have a special glaze. Ich verreibe mir das. Mache es jetzt hier nochmal. It's a dry brush. Kann man dann wieder stundenlang dran rumspielen. Have fun a long time if you want. Ich möchte jetzt mit goldener Farbe arbeiten. I want to work with golden color. Und ich habe hier einen flachen Pinsel. Mit dem flachen Pinsel über diese Stäbchen. I'm coloring these wooden sticks. So, jetzt gehe ich auch hier über diese Strukturen um ein Gold. Drüber, mit Gold drüber. Here and there, I'm painting the golden color on my structure.
So, und jetzt überlege ich, ob ich hier die Zwischenräume auch noch mal ein bisschen einfärbe. Geht auch noch mal ins Rot, ins Cadmiumrot. Ein Schwarz. Jetzt haben wir weg. Mal mir da, wo es mir gefällt, noch mal die dunkle Farbe in das Weiß. Nicht überall, aber hier und da. So, das Orange greife ich jetzt noch auf. I want to have some orange here. Here and there. So, ich möchte jetzt noch orange und weiße Sprinkler haben. I want to have orange and white splashes. Und dann denke ich, bin ich fertig. And then I will have finished my painting.
Mir hat es Spaß gemacht, ich hoffe euch auch. Hope you enjoyed. I enjoyed painting this. Painting. Have a nice day.